Gott vertraue mir, Noah, hör gut zu, vertraue mir. Tiere? Du willst, dass ich Tiere in meine Arten lasse? Aber es würde noch Jahre dauern, sie alle einzupacken. Außerdem brauchen wir Futter und ich soll ihnen vertrauen? Gut, noch sieben Tage. Dank für das Sehen. Ich werde mich beobachten und dann sehen, was du willst. Noah, ich bin dein Gott, vertraue mir. Noah, hör gut zu, vertraue mir. Ich bin dein Gott, vertraue mir.